Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zum neuen Video zu Division 2. Ich bin die Feldwalzen und zeig euch heut einen geheimen Lootraum im Airspace Museum. Und wer dran bleibt, kriegt dann noch einen Aufenthaltspunkt von so einem Aufenthaltspunkt. Ein Fundort von so einem Scheißanhänger. Vom Space Shuttle Anhänger. Space Shuttle Anhänger. Schwieriges Wort. Also, in dem Sinne, da ich sagen, packen mer's. So, meine Freunde, jetzt hammer im Airspace Museum. Das hat ja jeder schon mal gelaufen, zumindest einmal bei der Story. Da muss man sich durch den ersten Abschnitt durchspielen, bis man zu der Tiefgarage kommt. Die Tiefgarage muss man runter. Das ist eh der ganz normale Spielverlauf von der ganz normalen Mission. Da muss man auch wieder alle erledigen. Und dauert in der Regel ein bissel länger als wie so. Dann kommt eine Wand mit einem gelben X dran. Das ist im gleichen Raum, wo ihr grad alle fertig gemacht habt. Und da steht eine Gitterbox drunter. Und in der Gitterbox ist ein schwarzer Ballon. Den Ballon muss man zerschießen. Und das ist vom Ganzen der erste Black Balloon, also schwarze Ballon. So, dann geht's schon weiter zum nächsten Abschnitt. Im nächsten Abschnitt machen wir die, ja, vier Fräsen da kaputt, so wie es halt in ganz normalen Story ist. Und man muss aufpassen, wenn man da fertig ist und den nächsten Raum, in den Gang zum nächsten Raum geht, da ist der zweite Ballon versteckt. Also gleich wenn's reingeht, auf der linken Seite liegt da der Ballon, der ist ganz schlecht zum Sehen, ist zwar auch ein X dort, aber da ist finster und je nachdem, nach Monitoreinstellung, kann man das Ding ganz schön leicht übersehen. Den muss man dann auch wieder zerschießen und das war dann der zweite Ballon von dem Ganzen. Ja, da macht's dann weiter, bis zu dem Abschnitt kommt's, wo das Space Shuttle von der Decken fällt. Da find's dann bei der Nasen von dem Space Shuttle einen Anhänger, eben für den Rucksack, den Space Shuttle Anhänger. Und ja, da haben bestimmt schon einige vorbeigerannt, weil, ja, im Grunde im Zuge der Mission lauft man da einfach vorbei, weil keiner mehr retour rennt und da nochmal Suche anfängt. Aber da bei der Nasen von dem Space Shuttle, was runtergefallen ist, gibt's den Anhänger. Da ist eh „Suchen“ steht dort. So, da kommen wir dann zu dem Raum, wo die Raketen da umeinander stehen. Und da gibt's dann den dritten Ballon. Einfach alles clearen, ja, fertig machen. Und zum Schluss rennt's dann bei dem Raum dahin, wo das erste zu scannende Teil ist. Da ist das dritte X und da wieder das Gleiche, einen Ballon zerschießen und dann öffnet sich der geheime Lootraum. Ja, wenn man dann von hinten vierer rennt, ist der zweite Raum auf der linken Seite, der wo wiederum mit so einem gelben X markiert ist. Und dann haben wir schon geschafft und haben die Tür geöffnet und man kann das eisackeln, was drin ist. Je nach Schwierigkeitsgrad variiert das. Ich hab's auch schon erlebt, dass ein Exo drin war, aber garantiert ist das nicht. So, wenn das Video gefallen hat, Abo oder Like da lassen. Ich hoff, man sieht sich beim nächsten Mal. Bis dann, also Servus.